Mais, Sebastian, hast du eigentlich schon eine Freundin? Ich? Ja, also, na. Was? Das versteh ich gar net. Du bist doch so ein fescher Bu. Ah, da gibt's schon welche, aber nix Festes, weißt. Was ihr jungen Leut euch nie festlegen wollt. Ich mein, du musst dir doch langsam Gedanken machen über Familie und so. Hey, Oma, ich bin 17. Ja, mit 17 hab ich den Opa ja schon jahrelang gekannt, weißt? Der Opa, das war Liebe auf den ersten Blick. Aber wie ihr geheiratet habt, da wart ihr 21. Hat's noch nicht mal einen anderen gegeben zwischendrin? Na. Jetzt komm, Oma, du bist doch so krass hübscher auf den alten Fotos. Die Typen sind doch bestimmt Schlange gestanden bei dir. Sag, gab's da nicht mal so einen anderen Schwarm dazwischen drin? Na ja, gut, ich mein, da gab's einmal den Dings, den. Den Hubert. Ludwig. Günther. Der Wilhelm. Hat der so geheißen? Der Heinrich. Der Jean und der Pierre. Der Josef. Der Franz. Den hab ich eigentlich gemeint. Der war schön. Na ja, es gab ein paar. Und du, hast du auch ein Foto? Ja, da, schau. Das ist die Verena. Ja gut, da tät ich mich jetzt vielleicht auch noch net festlegen wollen.